Moin Leute und herzlich willkommen zurück zur Kryptographie. So, heute lösen wir das Problemchen hier, beziehungsweise wir machen den ersten Schritt dahin. Und zwar, wie wir hier sehen können, wir haben das Problem, dass die Nachricht 000 und die Nachricht 000 jedes Mal zum selben Chiffrat führen. Das heißt, wir kriegen, wenn wir hier das hier verschlüsseln mit dem One-Time-Pad oder mit dem, was wir bisher hatten, kriegen wir immer dasselbe raus. Also zum Beispiel 111, wenn wir es hier verschlüsseln, und 111, wenn wir es hier verschlüsseln. Dann wissen wir eindeutig, dass unser Key auch 111 war, weil es wurde ja ge-XORt. Okay, das Problem ist aber nicht, dass wir irgendwie den Key rausfinden, sondern dass jedes Mal die Nachricht auf dieselbe Nachricht wieder gemappt wird. Das heißt, das Chiffrieren von 000 führt immer zu demselben Chiffrat, wie wenn ich nochmal 000 verschlüssele. Das bedeutet, wir müssen, oder das nennt sich auch deterministisch. Das heißt, ich habe immer eine deterministische Verschlüsselung bisher gehabt. Das bedeutet, wir kriegen immer denselben Kram wieder raus, wenn wir da was reinstopfen. Das heißt, was ich gerade eben gesagt habe, die ganze Zeit 000 wird jedes Mal gleich verschlüsselt. Okay, wie lösen wir das Ganze? Wir pimpen unsere Zufallsgeneratoren, denn mit dem OTP, also mit dem One-Time-Pad, kriegen wir das erstens nicht hin und zweitens nervt uns das sowieso, dass wir die Keys immer nur so lang haben müssen wie die Nachricht selber. Wir wollen jetzt ganz einfach Folgendes haben. Wir wollen das Ding hier benutzen, und zwar die Pseudo-Zufallsgeneratoren. Die kreieren uns aus ein bisschen Zufall, dem Seed S, immer wieder neuen Zufall. Zwar, wenn ich FK von S aufrufe, kommt immer wieder dasselbe R' raus, die sind auch deterministisch, aber dieses K hier, das ist ja geheim. Das heißt, ich kann meinen Pseudo-Zufallsgenerator einfach ein bisschen pimpen. Und dazu kopiere ich uns einfach mal das hier runter, beziehungsweise eigentlich brauche ich nur das hier. Und ja, was wir jetzt hier machen ist, wir sagen nicht immer, ich hätte gerne meinen Pseudo-Zufallsgenerator von K, S in meinem Verschlüsselungsalgorithmus drin, sondern ich mache das Ganze noch ein bisschen cooler und packe hier immer noch einen sogenannten Initialisierungsvektor rein. Den kürzt man oftmals gerne ab mit IV oder IV, wenn ihr es auf Deutsch haben wollt. Das ist keine römische 4, sondern wirklich Initialisierungsvektor abgekürzt, okay? So, jetzt schauen wir uns das Ganze einfach mal an. Wir haben zum Beispiel F, warum ist das dick? Ja, okay, dann haben wir es halt jetzt mal dick. Okay, also F von K plus 0, S, das liefert mir mein R1, also mein erstes R, mein Pseudo-Zufall sozusagen. So, die zweite Verschlüsselung, die ich jetzt mache, die kommt vielleicht von meinem Gegenüber und die wird dann mit FK plus 1 gemacht, S. So, das heißt, ich habe jetzt hier einen komplett anderen Schlüssel, also was heißt komplett anders, aber ich habe einen anderen Schlüssel. Ich habe nämlich meinen Schlüssel um 1 erhöht. So, und da das Ding hier wirklich nicht komplett von einer Zufallsfunktion unterscheidbar ist, kann ich mit diesem Ding hier nicht mehr vorhersagen, was da jetzt rauskommt. Das heißt, das ist nicht irgendwie R plus 1 oder sowas, also R plus 1 wäre ja dann kompletter Schwachsinn hier. Das wäre dann alles andere als zufällig. Es ist einfach ein komplett neuer Pseudo-Zufall, der nicht mit diesem vorigen Zufall hier zusammenhängt. Das war ja gerade unsere Bedingung an Pseudo-Zufallsgeneratoren, dass man irgendwie nicht von einer echten Zufallsfunktion unterscheiden kann. Und bei einer echten Zufallsfunktion haben wir ja für den Eingang, also wenn wir den Input um 1 erhöhen, dann haben wir was komplett anderes drin. Okay, so, und so mache ich das eben weiter, bis so lang, wie ich eben möchte, und bekomme dann unendlich viele verschiedene Zufälle sozusagen nochmal zusätzlich raus. Achtung, hier diese Addition, die wird modulo durchgeführt. Das ist jetzt nicht wirklich wichtig, aber unsere Schlüssel haben eine gewisse Länge. Also sagen wir mal, oh, das ist schon wichtig, aber es ist nicht so kompliziert. Unsere Schlüssel haben Länge n, also sage ich mal Betrag k gleich n, okay? So, sagen wir jetzt einfach mal, n ist 3. Dann sind wir wieder in dem Fall von oben. Wir haben Schlüssel von 000, 001 und so weiter und so fort bis hin zu 111. So, aber was passiert jetzt, wenn wir hier den Schlüssel fk, also f von k, plus 1 drauf addieren und unser Schlüssel ist schon 111 oder von mir aus dann halt irgendwann mal plus 8 oder sowas drauf addieren, dann müssen wir ja irgendwie wieder von vorne anfangen. Das heißt, nach 111 kommt nicht irgendwie 1000, weil das wäre eine Stelle zu viel, sondern wir fangen wieder bei 000 an.
Das ist das, was im Prinzip mit eurer Uhr passiert. Wenn ihr bei 12 Uhr ankommt, fangt ihr wieder bei 0 Uhr sozusagen an. Das Ding nennt sich Modulo-Rechnen, wird uns noch häufiger begegnen, deswegen ist es nicht schlecht, wenn ich euch jetzt das schon mal erklärt habe. Und ja, deswegen sehen wir, 3 Stellen sind jetzt nicht wirklich zufriedenstellend. Da kann ich maximal dann 8 verschiedene Zufallszahlen ziehen, wenn mein Seed hier hinten gleich bleibt. Ihr könnt euch da vielleicht irgendwas mit 100 oder sowas vorstellen, dann reicht es schon mal relativ weit. Also 2 hoch 100 ist schon eine ziemlich große Zahl, da kann ich einige verschiedene Zufälle generieren. Okay, aber dadurch kommt natürlich dann auch eine gewisse vernachlässigbare Wahrscheinlichkeit rein, dass unser Angreifer per Zufall was wieder findet. Okay, so, das, was ich euch gerade vorgestellt habe, das nennt sich Stateless Kommunikation, beziehungsweise zustandslose Kommunikation, denn ich muss ja hier nicht irgendwie mit 0 anfangen und danach mit 1 weitermachen, sondern ich kann ja auch einfach meinen Initialisierungsvektor zufällig ziehen. Und das wird auch häufig gemacht und was dabei rauskommt, ist dann eben ein Stream-Cipher. Wie gesagt, das hier ist die zustandslose Version davon. Es gibt auch eine zustandsbehaftete Version davon. Was man hier jetzt macht, ist also ich zeichne euch gerade mal dazu einfach ein Bildchen, ich pausiere euch so lange. So, das hier ist die zustandslose Version, die ich euch gerade erklärt habe. Wir benutzen einfach immer denselben Schlüssel und stopfen jedes Mal einen neuen Initialisierungsvektor hier rein. Einfach irgendeinen zufälligen Initialisierungsvektor. Und XORn das Ergebnis dann hier mit M1 bzw. mit M2 und so weiter und so fort mit M3, M4, M5, egal wie viele Nachrichten wir haben. Wenn unser Schlüssel hier genug Stellen hat, ist alles kein Problem. Und ja, wir nehmen einfach mal nicht an, dass wir unendlich Stellen haben, sonst kommen wir halt irgendwann mal wieder an denselben Wert ran. Gut, aber im Prinzip dürfen wir jede Stelle einmal benutzen, denn unser Seed hier hinten ist ja immer noch random und das ist völlig in Ordnung. Okay, das ist die zustandslose Version, jetzt machen wir die zustandsbehaftete Version. Die ist dafür da, wenn 2 Leute miteinander kommunizieren. Also zum Beispiel jetzt gerade kommuniziert YouTube immer mit euch. Achtung, 2 Personen muss man hier mit Vorsicht betrachten. Sie benutzen immer noch denselben Schlüssel. Schlüssel austauschen so ist relativ kompliziert. Dazu gibt es ein eigenes Verfahren, nennt sich dann Public Key. Aber das machen wir alles noch, keine Sorge. Also, nehmen wir einfach mal an, wir möchten einen Zustand behalten. Das heißt, wir müssen diese Initialisierungsvektoren bei dem Zustandsbehafteten nicht immer mit übertragen. Hier bei dem Zustandslosen müssen wir den Initialisierungsvektor, damit unser Gegenüber immer rausfinden kann, was wir hier überhaupt gemacht haben, müssen wir den IV immer jedes Mal in die Nachricht reinstopfen und zwar unverschlüsselt. Bei dem Zustandsbehafteten bleibt es weg und ist dadurch natürlich nochmal ein bisschen sicherer, aber wirklich viel sicherer ist es eigentlich nicht. Was man jetzt hier sagt, man sagt, erstmal nehmen wir uns den Schlüssel K wieder, K, und den stopfen wir in unseren Pseudo-Zufallsgenerator rein, also G. Ich habe jetzt übrigens den Generator hier einfach mal mit G abgekürzt, weil Generator und G ist irgendwie eingänglicher wie Funktion F. Aber das war vorher sinnvoll, weil wir da nicht unterscheiden wollten, ob es jetzt eine zufällige Funktion ist oder ob es ein Generator ist. Okay. So, dann nehmen wir das Ergebnis von unserem Generator. Wir wissen, der Betrag von K, also die Länge des Schlüssels, ist N. Und wir wissen aber auch die Länge von G, also von der Ausgabe von G. Ich sage jetzt einfach mal G von K hier. Diese Ausgabe, upsala, das sollte ich noch was hinten dran schreiben, ist L von N, also ein Vielfaches von N. Zum Beispiel D mal N. Ich sage jetzt einfach hier ohne Einschränkung jetzt D mal N dazu. Und D ist echt größer 0, echt größer 1, also 2 oder vielleicht 100 oder sowas. Das heißt, wir kriegen hierdurch das 100-fache von unserem Schlüssel zurück. Zum Beispiel. Okay, was man jetzt macht, ist, man nimmt diese Ausgabe von unserem G hier und schneidet die immer mal wieder auseinander. Das heißt, wir haben ja hier ein Vielfaches von unserem Schlüssel. Und wir schnippeln hier immer mal wieder so ein Stückchen ab, gerade wie wir es brauchen. So, und dadurch kriegen wir natürlich mehrere Zufälle. Wenn wir einfach nicht mehr genug Zufall haben, dann müssen wir halt einen neuen Zufall generieren, indem wir den Initialisierungsvektor nochmal vergrößern oder halt einfach nochmal zufällig neu wählen.
Und so kriegen wir quasi unendlich viele Zufälle, allerdings nur für kürzere Nachrichten. Das heißt, hier muss unser G ein bisschen besser sein sozusagen. Okay, und hier nehmen wir einfach das Ergebnis, zack, und XOR das hier drauf. Also M, ich sage jetzt einfach mal MN oder MI für die Nachricht I, also die irgendeine Nachricht in der Mitte, XOR mit dem, was da rausgekommen ist, und das liefert uns dann wiederum unser Chiffrat. Das Tolle ist, dass man hier den Initialisierungsvektor gerade mal für die meiste Zeit nicht rausgeben muss, denn man hat hier ja relativ viel schon, also D mal N, da kann ich D Nachrichten der Länge N signieren, und wenn ich dann halt hier ein N von 1000 Bit oder sowas habe, dann ist es schon ziemlich gut. Okay, das nennt sich auch Stream Cipher, genau. Das sind die zwei Methoden, die man da so hat. Okay, nächstes Mal machen wir Block Ciphers und achso, noch eine Sache, genau. Warum ist das hier jetzt zustandsbehaftet und das obere nicht? Hier oben wird jedes Mal immer ein neuer Schlüssel generiert mit dem Initialisierungsvektor. Der Initialisierungsvektor wird jedes Mal mit übertragen. Das heißt, ich kann einfach meine Funktion g jedes Mal neu anschmeißen und kriege dann immer wieder dasselbe raus, wenn ich den Key und den Initialisierungsvektor habe. Hier unten habe ich meinen Initialisierungsvektor nicht mit übertragen, sondern benutze einfach die Ausgabe von g, die hier jetzt als extrem lang angenommen wird. Und ich muss mir natürlich merken, nehme ich jetzt den ersten Teil, nehme ich den zweiten Teil, nehme ich den dritten Teil oder den vierten Teil. Deswegen zustandsbehaftet, weil ich mir merken muss, welche Sequenz hier von der Ausgabe von g jetzt gerade benutzt wurde. Ja, so viel dazu. Nächstes Mal, wie gesagt, besprechen wir Block Ciphers mit B, nicht mit P. Und ja, ich hoffe, ihr freut euch drauf. Wir hören uns beim nächsten Mal. Bis dann. Ciao, ciao.